Ja, und vor allem auf diesen scheiß Bulldozer. Ich werde ja kein, diese Hitze ist noch. auf diesen scheiß Bulldozer. Ich werde ja kein Wind in Du Sicht. kommst ja Also, vor wie so ein Fliegler. ja, das ist längst einmal geröstet. Oh, Scheiße. Hallo Raver, ich möchte euch begrüßen zu unserer neuen Sendung Rave Vision. So, also wir haben jetzt inzwischen 3:30 Uhr morgens im Extra. 25 Jahre her, oder wie lange ist es her? 25, 27. Ja. Neben mir steht Cheyenne. Ich weiß nicht, habt ihr auch normale Namen? Ja, Stefano, aber Und du? Und was ich mal fragen wollte, wie ihr zum Beispiel zum Techno gekommen seid. Seid ihr schon immer dabei beim Techno? Also ich habe als Organist in der Kirche angefangen. Da war ich 5, Kirche, düstere Musik, Dark, Moll. Also Moll ist immer mein Grundton gewesen. Später habe ich verschiedene Bands, da war ich 5. Also 5 mit 8 Jahren hatte ich meine erste Band in der Kirche. Ja, das war schon sehr, sehr früh. Und dann 11, 12 habe ich meine ersten Schritte in elektronischer Musik und auch verschiedene Bands ausprobiert. Ich war in einer Soul-Band, in einer Funk-Band. Aber mein Grundverständnis war immer elektronische Musik, weil ich habe ja Orgel, durch die Orgel waren ja verschiedene Register, ist ja nie Synthesizer, nichts anderes. War immer elektronische Musik, das habe ich immer verfolgt. Das ist meine große Liebe und das mache ich heute noch. Dann wurde aus Rock, Wave oder Hip-Hop aus den 90er, die ersten Deutsch-Hip-Hop-Sachen hatte ich damals mit Hans Solo vom A-Team. Durch Hip-Hop bin ich dann ins IBM gerutscht. Das war jetzt total unterschiedlich, aber ich bin ins IBM, Wave, da kam ich wieder zurück zu meinen Roots. Durch Wave, IBM bin ich dann zu Techno, was Techno hieß. Techno war früher IBM. Bis dann irgendwann mal This Beat is Technotronic, This Beat is Technotronic rauskam, dann sagten alle, die Techno früher mochten, was ja später EBM war, nee, wollen wir nichts mit zu tun haben, das ist mir zu poppig. Und dann fing es an mit Techno. Und ich war immer der Industrial, düstere, darke Techno-Typ. Das war für mich eine ganz logische Entwicklung. Und ich wollte immer weitermachen. Ich wollte nicht sagen, ja, nee, EBM ist gut und dann bleibe ich da in meiner Suppe. Ich wollte weitermachen. Ich fand das toll, dieser new, fresher Style damals. Und so bin ich reingekommen ins Techno. Ja. Ja, also bei XPQ 21, der Track XPQ 21, ich habe das, also ich fand das toll, mittendrin, am Anfang und mittendrin, das Nippel war es mittendrin, jetzt langsamer werden zu lassen. A, weil das auffällt und die DJs drehen durch, das wollte ich. Und auch die Leute haben durchgedreht, aber zum Positiven. Die standen dann da und waren dann voller Endorphine. Ich habe da gerne damit gespielt. Außerdem ist es auch ein Alleinstellungsmerkmal. Ich wollte es auch immer wieder anders machen. Oder wenn ich produziere, versuche ich immer Sachen anders zu machen wie alle anderen. Ich glaube, das macht aber jeder Künstler. Wenn ich auf Raves gehe und wenn ich mir so in Berlin ja die Leute anschaue, dann hat sich fast nichts verändert. Das sehen ähnlich aus. Die 90er sind ja auch wieder in. Man spielt ganz viele Sachen von früher. Musikalisch ist viel geblieben. Und auch der Spirit ist auch ähnlich wie damals. Wir hatten noch kein Handys, also ich glaube, wir hatten solche riesige Dinger da. Heute kannst du Flyer vergessen. Gibt es auch ab und zu mal Flyer, die man irgendwo findet, aber das ist nicht mehr zeitgemäß.
Ich habe Cosmic Baby mal vor kurzem gesehen hier in Berlin. Ja, über alte Zeiten kurz gesprochen. Ja, wenn wir uns begegnen, dann kennen wir uns, wir sagen Hallo, quatschen ein bisschen. Aber jetzt von den Labels oder Labelinhaber habe ich jetzt keinen mehr, außer Frankfurt Beat noch. Ich glaube, auf der Mayday war es vor 3, 4 Jahren, gab es so ein Oldschool-Room. Da gab es auch die Oldschool-Anlage auch. Da bist du von der Haupthalle. Klang, wow, geil, laut. Ja, und dann bist du in die andere Halle, dann ist das noch Peng, Peng. Ich dachte, da muss was kaputt sein, da muss was nicht stimmen. Also ich bin kein Mensch, der denkt, oh, früher war alles besser und jetzt müssen wir einen alten Rave. Ich versuche immer nach vorne zu denken. Und wie steht ihr beide eigentlich zum, ich sag jetzt mal, ausverkaufter Techno-Szene? Gegen Kommerz habe ich nichts. Gegen Kommerz hat keiner was. Nur es muss ein guter Kommerz sein, es muss ein Kommerz mit Niveau sein. Das sage ich heute auch das Gleiche, also das kann ich wiederholen. Ich habe nichts gegen Kommerz, also kommerzielle Musik ist Musik, die man verkauft. Viele lassen sich aber vom Kommerz leiten und sagen, ja, jetzt muss ich noch kommerzieller werden und die Musik wird auch schlechter dann dadurch, weil das ein Plattenlabel oder Manager so will. Und ich habe versucht, immer mal ein eigenes Ding zu machen, aber beim Nippel, da fing ich an, kommerziell zu werden, in eine Richtung, wo ich dachte, ja, okay, ich kann das gerade noch vertreten. Und danach habe ich angefangen, auch Stil zu ändern. Und das wurde dann, das war auch dann nicht mehr so erfolgreich. Das wusste ich. Aber ich habe mir gedacht, ich mache das jetzt einfach, weil ich damit aber mehr leben konnte. Und das wusste ich, dass es dann wieder, oder dass es dann bergab geht. Das habe ich im Gefühl gehabt. Dafür konnte ich aber meine Musik machen. Kommerzielle Musik, die immer noch gut ist, was auch wieder relativ ist schwer zu machen. Dass man die verkaufen kann, gut verkaufen kann und selber dahinter stehen kann, ist schwer. Es sei denn, man entscheidet sich dafür, dass man sagt, okay, ich will das so, ich will kommerzielle Musik, es ist mir egal, wie das klingt. Wenn es so ein bisschen wie Bubblegum oder wie Disney klingt, dann ist es wurscht, Hauptsache ich verkaufe. Und das war bei mir nie der Fall, dass ich unbedingt verkaufen wollte. Ich kam aber auf den Geschmack durch das Nippel und durch die Gigs und das ganze Ding, weil ich bin da ja ganz viel gebucht worden. Aber ich habe dann immer mal geblockt, ich sagte, nee, das war irgendwann mal, wo ich gesagt habe, 97, 98, ich stoppe das Ganze, ich gründe eine Band, das war eine XBQ und so weiter. Das war 98, habe ich dann XBQ 21, der Track, der früher als Track released wurde, die Band gegründet, habe mir dann einen Schlagzeuger gesucht, eine Keyboarderin, damals noch ein Gitarrist und habe dann die ersten Gigs gemacht, wir haben geprobt und dann wurde es immer höher, immer bekannter, das Projekt. Dann waren wir auf USA-Tour, auf England-Tour. Aber ich konnte, das war elektronische Musik, die etwas härter war, etwas breakiger. Ich hatte ja vorher mit Prodigy gespielt, das war 95 und das war für mich so der Klick, aha, es geht. Du kannst eine Band, du kannst als Band, es war eine Rock'n'Roll-Band, eine Punk-Band, Elektropunk. Und das war ich auch immer. Ich war immer ein Punk auf der Bühne. Ich habe das immer nie richtig ausgelebt im Techno. Und mit XBQ konnte ich das. Ich konnte so sein, wie ich eigentlich wollte. Das soll mich dann, um meine Schwester ein bisschen zu ärgern. Meine Schwester ist Christin. Also ich bin auch Christ, aber sie ist da ein bisschen hardcore unterwegs, sie lebt in den USA. Wir haben da immer Diskussionen und sie hat mich inspiriert zu diesem Track, weil die sind mir auch ein bisschen zu, wie soll ich sagen, zu radikal gegenüber andersdenkende Menschen, gegenüber Schwule, Lesben, die wir in der Szene haben, die zur Szene gehören und gerade im Techno-Bereich. Ich habe mit ihr elende Diskussionen geführt und irgendwann habe ich den Track komponiert, Jesus was gay, weil ich mich gefragt habe, naja, Jesus, warum soll er nicht gay gewesen sein? Hat er keine Frau? Einfacher Gedanke, aber ich wollte sie ein bisschen ärgern. Ich glaube, das hat gar nicht funktioniert. Sie hat das gar nicht richtig vernommen. Sie hat das nur belächelt. Aber ich habe gute Worte gefunden in diesem Track, die ich dann aufgeschrieben habe und gesungen habe. Man sollte sich den Text einfach mal durchlesen. Auch die Tracks, die ich mit XBQ schreibe, die handeln auch sehr viel über solche Sachen, die man nicht sagen kann. Ich habe einen Song ich habe einen Song zum Beispiel über Israel geschrieben. Oder
ein anderer Track, der auch durch die einige Leute gesagt haben, wie kannst du sowas singen? Wenn man den Text liest und sich damit beschäftigt, dann weiß man, was man gesungen hat. Ja. Also ich bin dabei, die alten Tracks zum Releasen. Wir haben ein eigenes Label, auch mit der Schule. Das wird einfach ganzen alten Tracks vom ersten Adam 07, XP24, Violini, die viele Menschen wahrscheinlich kennen, bis zum letzten Track, was ich veröffentlicht habe, auf Ist-West damals noch. Monopoly und Darkness, das wurde auf Ist-West veröffentlicht, mit Remixen von Front for Two und Genlock auch. Diese Sachen will ich veröffentlichen. 1:1, ohne Mastering oder neue Digitalisierung oder so. Und dann kommen neue Sachen raus. Da bin ich schon dran. Die Schule ist leider, erlaubt es mir nicht so schnell zu arbeiten, wie ich wollen würde. Aber ich muss das irgendwie einfach nur gut koordinieren. Ja, die fragen mich alle. Du hast doch alte Sachen früher gemacht und bla und das kenne ich, Nippel, sag mir was, bla und oder die spielen teilweise alte Sachen, wo ich sage, wow, da müssen wir noch pitchen und ein bisschen Bass rein und was können wir spielen. Und ich wundere mich und ich denke, wow, bringen wir mal die Sachen wieder raus, weil die sind kaum zu finden. Und das hat mich motiviert zu sagen, okay, ja, why not? Ich meine, ich habe die auch nie rausgebracht. Das ist nur alles auf Vinyl und auf CDs. Und die sind nicht käuflich, die sind nicht abspielbar auf Spotify. Und warum sollte ich das nicht machen? So ihr Leute, das war's schon wieder.